Einfach! Was? Was, Junge? Was? Komm, Alter. Das ist doch... Alter. Kommt schon, ey. Das ist hier jetzt immer die Sniper. Wie bitte? Ich kann doch nicht mal... Okay. Ich war mittendrin. Ich war mittendrin in diesem Scheißler. Ich hätte doch einfach mich mit in die Luft springen können, so irgendwie mit Basuka. Ey, komm, Leute. Jetzt kommt, das kann doch nicht wahr sein. Das macht doch gar keinen Spaß. Fickt euch doch, ihr Dreckshuhrensöhne. Ernsthaft. Das geht doch langsam zu weit. Ach, Sau. Ich kenne die. Ich kenne die zwar nicht. Hört sich aber gut an. Äh, okay. Die ist auch nicht ganz okay. Ich kenne die so ein bisschen. Ich glaube, die kann man auch ein bisschen Sniper nehmen. Die gefällt mir schon so ein bisschen. Die sieht schon ein bisschen besser aus. Hier sind nicht ganz so viele Spiele. Und die ist halt auch echt groß. Erst mal hochklettern. Mal schön gemütlich hochklettern mit der Sniper. Ich hätte ihn eigentlich im Visier gehabt, aber egal. Belassen wir es mal dabei. Das war's. Ich kenne die Sniper. Ich kenne die Sniper. Okay, jetzt geht's da entlang. Okay, ich glaube, ich werde jetzt jeden Moment abgeschossen. Ja, ich werde hier im Moment abgeschossen. Ich wusste es. Ey, irgendwie klappt das gerade bei gar keiner Map. Irgendwie kriegt man gar keine Map, irgendwie. Ich kenne nicht, glaube ich, gar nicht. Oder bin ich mir das nur ein oder kriegt die doch. Ah, doch, ich kenne die Train, ich glaube, ich kenne die gut sogar. Kenne ich eigentlich, kenne ich. Ein Kill, das ist ja mal scheiße. Mehr als scheiße sage ich nicht dazu. Zu dieser letzten zwei Runden. Mehr sage ich nicht dazu außer scheiße. Jetzt kommen. Fick dich! Oh, Leute, jetzt, ihr Hurensöhne. Ich meine nicht euch, ich werde einfach Akku grad. Weil ich nicht mal einen verfickten Kill hinmache. Weil die so scheiß Arschlöcher. Ey, ernsthaft. Das macht doch keinen Spaß, du Spiel. Ey. Ich bin kurz davor aufzugeben, weil ich einfach Akku bin. Das ist so scheiße. Natürlich! Hört, wie wäre ich dich? Wenn ich in dem Spiel muss jetzt wieder mal ein Bildschirm putzen, hier. Alter, fickt euch doch, ihr wix geburten, ey. Scheiß-Spieler in dem Spiel ernsthaft. Na, endlich! Ein bisschen Gleichberechtigung, ihr Rassisten-Schwarzen, ihr Scheiß-Spiele. Das heißt, das ist auch so nennen, da. Da, ich will eher schlecht nicht mit diesem Bleistift. Ja, hier werde ich mit einem Bleistift erstrechen. Genau. Das ist doch nicht real, Allah. Wenigstens ein paar Kids mache ich wenigstens etwas. Einfach positiv denken. Immer positiv denken. Positiv! Positiv! Denken! Nicht negativ denken, sondern nur positiv. Ich wollte gerade auf den Trigger drücken. Das ist so scheiße. Scheiße! Das ist so scheiße. Ich schieße dir ins fucking Gesicht. Bringt aber nicht, weil du Wix geburt. Einfach nicht sterben tust! So, dass du was handeligst davon. So, guck ich schieße den Kopf. Und du stirbst es noch paar hundert Schüssen. Das ist doch... So unlogisch, ey. Genau! Schieß mich halt ab! Ich esse jetzt meine Wurst gleich. Ich hab keine Wurst mehr. Das ist scheiße. Der Spruch hätte gepasst, hätte ich nur wohl, wenn ich nur Wurst gehabt hätte. So ernsthaft, das... Reißt mich langsam psychisch auseinander, dieses Spiel. Und zwar schlimmer als 500 Freddys. Genau, jetzt hab ich meine halbe Mission verbraucht und dabei war. Das ist total unnötig. Huren-Söhne. Alles Huren-Söhne. Alles! All... Wo? Was ist? Ich bin nicht aggressiv. Was? Zur Höhle! Sucht der Wichser vor dem Eingang. Wieso sind da nicht bei so vielen Leuten, ne? Bei diesen Menschen da. Nicht einer, der mal keine Scheiße baut. Und mir mal ein bisschen Rückendeckung gibt. Ey, wir sind fast mehr Spieler als die! Und die kommen doch auf die Schlicht, hä? Hier! Was? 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 Willst du tun? Was? Ich hab ihn doch abgeschossen. Scheißdreckspiel. Scheißdreckspiel. Das ist ein Scheißdreckspiel. So. So, jetzt wir gucken. Das war schön. Ja, definitiv. Also, ich guck jetzt mal, wie viele Braincure haben. 21. Es geht aufwärts langsam, aber langsam. So. Jetzt geh ich mal auf irgendeine Map. Jodos weg. Okay. Actually. Also, ich gucke.